In jedem von uns steckt ein Goethe. Also nichts Schlechtes. Er kann nur nicht raus. Das ist der Schabernack. Der Faust von Goethe, der ist männlichen Geschlechts. Und unsere weiblich zart, wir machen sie im Sack. Was er mit der Mutter sprach, bei uns hat eingesogen. Gefühls- und Denkungsweis und Rettensarte flor. In seine Werke findet man das auf jedem Bogen. Wenn zu sagen, auch mit anderen Worten nur. Drum teile mir seinen Ruhm und feiern stolz und fröhlich, was schon im August da die Frau Rath bescheren. Wir feiern die Geburt vom großen Landsmann selig. Wenn wir den Goethe ehren, dann tun wir uns selber ehren. Der Mann ist eigentlich, wenn man es recht betracht, gar nicht von uns gepacht. Es wird doch besser sein, ein bisschen einzulenken. Ich glaub, der Mann gehört dem ganzen Vaterland. Vom Osten bis in Westen, vom Norden bis in Süden hat er mit seinem Gesang das ganze Land erfreut. Hat über das ganze Volk die schönste Geistesblitze in hundertfacher Lenz mit voller Hand gestreut. An seinem Namen und an Schillers Namen knüpfen wir deutscher Sprache Ruhm und deutscher Dichtung Glanz. Ja, ja, so wird's wohl sein. Der Mann ist nicht ganz unser. Gehört dem deutschen Volk. Wir haben nicht gepacht. Es ist auch besser so. Ich bete Vater unser, denn höchstens in den Senat hätte es bei uns gebracht. Doch stand bei uns sei Wiesch, sei frohe Kinderzeite, sei erste Jünglingslahn hat er bei uns verbracht. Bei uns griff er zuerst in die Seide. Dem Gretsche hat er hier zuerst die Kur gemacht. Von Frankfurt zog er aus unseren Toren und Pforte, als wie ein Sonnegott, der aus dem Osten bricht. Erfüllt hat er die Welt mit himmlischer Akkorde und Deutschland hat gestrahlt in seiner Dichtung Licht. Es will man nicht in die Koppenei. Es will man nicht in die Koppenei. Es will man nicht in die Koppenei. Wie kann nur ein Mensch, der aus Frankfurt sein?